Servus, guten Morgen. Heute haben wir wieder mal was aus der Werkstatt zum Thema Bremse. Vielleicht könnt ihr euch erinnern, da war ein Beitrag in der Gruppe, dass einer eine Bremsenreparatur gesucht hat, weil die heiß geworden ist. Und ja, das Auto haben wir jetzt da. Und dann schauen wir uns das Ganze mal an, wie das ausschaut. Also da sieht man die Bremse auf der rechten Seite, die ist richtig heiß geworden. Sieht man an der Farbe von der Bremsscheibe. Also die hat, denke ich mal, fast geglüht. Dann sieht man da die Bremsklitzel, die sind schon eingerissen. Und die Ursache des Ganzen ist unser Bremssattel. Da sieht man ganz gut, dass das Ding extrem verrostet ist und der rührt sich keinen Millimeter mehr. Das heißt, der hat immer mitbremst auf einer Seite. Und das schauen wir uns auf der anderen Seite noch an, wie es da ausschaut. Habe ich schon mal vorbereitet. Da ist es ähnlich, noch nicht ganz so schlimm, aber kurz davor sieht man genauso, dass der Bremskolben da hinten auch überall verrostet ist. Das wird dann der nächste sein. Also in dem Fall war es jetzt sinnfrei, wenn wir jetzt bloß einen Bremssattel machen und dann die neuen Bremsen rechts und links. Weil das dauert dann ungefähr ein Vierteljahr und dann geht es auf der Seite los. Also von dem her gibt es einmal vorne neue Bremsen, das heißt Scheibenbeläge und die beiden Bremssättel. Natürlich erst nach Rücksprache mit unserem Gruppenmitglied. Ja, in diesem Sinne, kurze Info, wenn mal in der Bremse irgendwas quietscht, pfeift oder sonstiges komische Geräusche macht oder heiß wird auf einer Seite, fahrt in die Werkstatt, lasst das checken. Ja, alles klar. Ciao, servus.